أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ich suche Zuflucht bei Allah vor Satan, dem Verfluchten. بسم الله الرحمن الرحيم. Im Namen Allahs, des Gnädigen, des Barmherzigen. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Und wer ist besser in der Rede als einer, der zu Allah ruft und Gutes tut und spricht: Ich bin einer der Gottergebenen. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Gut und Böse sind nicht gleich. Wehre das Böse mit dem ab, was das Beste ist. Und siehe, wenn Feindschaft zwischen dir und einem anderen war, so wird der wie ein verbrannter Freund werden. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Aber dies wird nur denen gewährt, die standhaft sind, und keinem wird es gewährt als dem Besitzer großen Seelenadels. وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Und wenn dich ein Anreiz von Satan berührt, dann nimm deine Zuflucht bei Allah. Wahrlich, er ist der Allhörende, der Allwissende.